Der Hubschrauber wäre gekommen, nur er findet die Landestelle nicht. Deshalb muss er weiter und weiter suchen. Und wenn er es da nicht findet, dann ist bald schon Nacht. Der Bauerleiter kommt ihm natürlich zu Hilfe und zeigt, wo er hin soll. Den Hubschrauber so auf den Boden gebatscht, dass der Sanitäter immer noch runter dabei fliegt und sich dann auch noch hinlegt, weil er auf die Kufe fällt mit seinem Kopf. Oh, sieht gar nicht gut aus. Du hast schon ziemlich viel Blut verloren. Wie geht's dir, Kamerad? Keine Sorge, wir nehmen dich mit. Du wirst es schaffen. Aber halb so wild, ich denke, er wird es schaffen. Gut festhalten, Jungs. Im Helipad wird alles für die Notaufnahme vorbereitet. Wir brauchen alle Verbände, wir brauchen auch Krücken, wir brauchen auch Arztkoffer und auch alles. Der Bürgermeister muss auch noch.